Hallo allerseits, dies ist ein weiterer Teil von Autodoc-Video-Tutorials zum Ersetzen von Autoteilen. In diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Fahrwerksfedern auf Volkswagen Golf 3 selbst ersetzen können. Schauen Sie sich die Beschreibung unten für die Links zu unserem Webshop an, wo Sie die Ersatzteile kaufen können. Lösen Sie die Radhalterungsschrauben. Entfernen Sie die Vorderräder. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 10. Schrauben Sie den Bremsschlauchbefestigungswinkel aus dem Federbein heraus. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 18 und einen Ringgabelschlüssel Nummer 18. Schrauben Sie die Mutter ab und entfernen Sie die unteren Befestigungsbolzen des Stoßdämpfers. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 22. Schrauben Sie die untere Befestigung der Stoßdämpferstrebe ab. Entfernen Sie das Federbein. Stellen Sie das Dämpferbein auf das Federspannwerkzeug. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 21. Lösen Sie die obere Befestigung der Federbeinbefestigung. Entfernen Sie die obere Halterung, die Stützlager und den oberen Federteller. Entfernen Sie die Feder. Installieren Sie die Feder. Installieren Sie die obere Federhalterung und den oberen Federsitz, montieren Sie die Scheibe und die obere Strebe.
Platzieren Sie den Stoßdämpfer auf dem Radlauf und sichern Sie ihn. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 21. Ziehen Sie die obere Stoßdämpferbefestigung an. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 18 und einen Ringgabelschlüssel Nummer 18. Ziehen Sie die Mutter an, die den Stoßdämpfer mit dem Achsschenkel befestigt. Verwenden Sie eine Steckschlüsseleinsatz Nummer 10. Ziehen Sie die Befestigungsklammer des Bremsschlauchs am Federbein an. Danke, dass Sie unser Tutorial angesehen haben. Abonnieren Sie den Autodoc-Kanal und verpassen Sie keine neuen Videos. Wenn Ihnen dieses hier gefallen hat, drücken Sie den Like-Button und teilen Sie ihn mit Ihren Freunden. Einen schönen Tag noch.